Frag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur eine Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Am besten machst du Platz irgendwo. Geh schnell den Chef rufen. Easy. Grüß wohl. Grüß wohl. Herr Santana, mein Name. Wunderbar, grüß wohl, Herr Santana. Moin, moin. Wie ist euer Name? Sio Cassis. Herr Cassis. Jawohl. Nehmen Sie doch bitte Platz, Herr Cassis. Vielen Dank. So, Herr Cassis, erzählt mal ein bisschen von sich, bitte. Ich bin Sio Cassis, ich bin 29, ich bin schon seit etwa 4 Jahren hier und ich würde sagen, ich kenne mich so ein bisschen mit Geschäftli machen und allgemein, was Firmenpolitik angeht, kenne ich mich ziemlich gut aus. In den früheren Zeiten, wo das noch TCS hat dürfen heissen, habe ich den TCS geführt. Kurz darauf habe ich mit meinem ehrenwerten Freund Alex Böhlen habe ich damals noch, wie heisst es jetzt schon wieder geheißen, Red Devils aufgekauft. Haben mit denen sehr erfolgreich gute Geschäfte geführt, haben dann ein Rebrand gemacht zu Berner Export. Und dann ist ja hier mal eine Zeit lang der Strom ausgegangen. Bin ich wieder zurückgekommen nach Berner Export, habe ich die Heavy Industries aufgekauft, habe dann aus der Heavy Industries eine eigene Firma daraus gemacht. Ja, also die Engel Industries haben wir gemacht. Und jetzt bin ich eigentlich so nach einer längeren Pause ein bisschen mit Ruhe an die ganze Sache angegangen. Jetzt eigentlich so ein bisschen auf dem Weg, ein bisschen als Zivilist und bin hier auf den Stegen vor dem Weed-Shop vor einem Paco gestossen, den ich ja schon seit ganz langer Zeit kenne. Ein gutes Gespräch mit ihm gehabt und habe mitbekommen, dass da relativ gute Leute rum sind und das würde ja alles recht gut zu mir passen. Und ich glaube, dort auch eher ein sehr kommunikativer, lustiger Dude wäre. Oder könnte sein, je nachdem, wie die Konstellation ist. Herr Gassi, Gassi, oder hat er gesagt? Gassis, jawohl, aber könnte man einfach Sio sagen. So, wir tun nicht duzen miteinander. Herr Gassis. Jawohl. Was sehen Sie, wenn Sie da aus dem Spiegel raus schauen, aus dem Fenster? Ich sehe Fußvolk. Und ich sehe 1000 Möglichkeiten. Sehr schön gesagt. Eine riesengroße Stadt. Und nur einen oder zwei, die im Büro können stehen und auf das könnt ihr abschauen. Sehr schön gesagt. Kommen Sie mit, Herr Kassi. Jawohl, sehr gerne. Ihr seht hier eine Minimap von der ganzen Stadt. Überall, wo ein roter Punkt ist, ist ein Geschäft von mir aufgestellt. Ui. Was würden Sie machen, damit ihr noch mehr Geschäfte könnt aufstellen auf dieser Karte? So wie ich das sehe, würde ich vielleicht mal probieren, gegenüber eher ein bisschen in der Wüste rauf zu expandieren. Du weißt, dass die Wüste nicht so bewohnbar ist. Das Land nicht so erntbar ist, vor allem. Das ist ja so, aber wie ich ja mitbekommen habe, der Paco aus dem Weedshop verfügt ja über sehr gute Indoor-Zelte, wo man eigentlich dann auch in Lagerhallen zum Beispiel könnte expandieren. Also es gibt ja dort oben in der Wüste sehr viele so Flugzeughangars und so. Könnte ich mir eben schon vorstellen, dass man vielleicht dort eine oder zwei so... Das grosse Geld liegt meistens in den Küsten. Da sieht zum Beispiel Amerika, wir haben New York, dort ist das grosse Geld. Und auf der anderen Seite, auf der Westküste, haben wir Los Angeles, dort ist das grosse Geld. Alles, was zwischendrin ist, ist einfach Arsch. Dort machst du kein Geld. Aber du hast es schon angesprochen, Expansion, das wäre sicher mal ein interessantes Wort. Da haben sie den Punkt getroffen. Ins Ausland expandieren. Das ist das, was wir momentan noch machen, beziehungsweise ich. Ich bin ab und zu hier, Tag 2, schaue schnell meine Geschäfte an, schaue, ob alles gut läuft und dann gehe ich wieder weiter weg. Deutschland, Österreich, Los Angeles, Prag, China und so weiter und so fort. Wunderbar. Gut, Herr Gassi. Ihr seid ein Mann mit sehr viel Köpfchen und darum würde ich sagen, ich gebe euch mal eine Chance. Ja, das ist sehr lieb, danke schön. Ich würde meinem Neffen sagen, er soll euch ein bisschen einweisen und ein bisschen zeigen, wie der Haken läuft. Hm? Jawohl, Ich wünsche euch jawohl. noch einen schönen Tag. Ade, Herr Gassi. Merci vielmals, danke schön. Ist gut, Onkel. Tschüss. Hey, yo, what's good? Hey, Und? es Ja, geht. gehört, ist gut gegangen. Ja, ist ein gemütlicher Cape. Ja, ist ein bisschen komisch ab und zu. Gratuliere dir noch. Welcome to the fam. Ich habe gerade ein bisschen Schmerzen gehabt, Mann. Ah, Ja, Sali. gratuliere dir. Welcome to the team. Vielen Dank, Let's go. vielen Dank, vielen Dank. Tschüss, Onkel. Aber, ja, ist ein Mann mit vielen Gesichtern, hä? Ja, das ist ein richtiger Business Boy, Mann. Der bleibt nur im Büro drinnen, schön in der Wärme. Ich habe ihn auch schon verwischt, wenn er zwei, drei Frauen lässt kommen und dann macht er sich Partys dort drinnen. Voll Koks und so shit. Gut, aber er hat auch Cash. Ja, gut, stimmt, ja. Er hat mir sogar einen Privatjet geschenkt. Er hat gesagt, hier, Paco, aber flieg nicht selber, wo ist gefährlich, ich brauche dich noch im Weedshop, hat er gesagt.